Ich will spielen! Was? Einfach schneller! Sofort! Mann, mach weiter! Ich will andere Tournament spielen! Los! Starte das verdammte Spiel! Starte das Spiel, du Hurensohn, nicht wegspielen! Ich sag's nicht noch einmal! Los! Auf den Weg! Ach! Was ist das denn? Oh mein Gott, was ist geschehen? Ich will andere, ich will spielen! Schnell Start! Jetzt geht's los! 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 Spielen! Du Wichser! Spielen! Es lädt! Es lädt! Ich will nicht, dass es lädt! Wenn es lädt, dann muss man immer so lange warten! Ich will nicht warten! Ich will jetzt auf den Leben! Positiv denken! Einfach positiv denken! Gleich geht's los! Ja. Positiv! Ja. Es geht los! Der Escape-Knopf fehlt. Der Escape-Knopf. Wo ist der? Wo ist der Escape-Knopf? Wo ist der? Wo ist der? So, ich brauche keine Hilfe und Support. Ich brauche keine Hilfe. Ich brauche keine Hilfe. So, der H-Knopf als Enter-Knopf. So, gut, so. So, jetzt mache ich euch weiter. Keiner! Er geht nicht! Okay, ich werde euch fertig machen. Ich werde euch einfach fertig machen. Ach, was das, du Hurensohn! Ich werde dich fertig machen! Ja! Ich hab ihn umgebracht! Ja! Ich werde euch alle töten! Ja! Friss das, du Hurensohn! Ich werde dich fertig machen! Ich werde dich einfach abknallen! Mit der Assault-Rifle werde ich dich einfach abknallen! Oh, dieser Hurensohn schießt auf mich!